Ganz tief im verschneiten Winterwald lebte eine kleine weiße Katze. Ihr Fell war so hell wie der Schnee, und wenn sie still saß, konnte man sie kaum sehen. Darum nannten alle sie nur die Schneekatze. Die Schneekatze war neugierig, freundlich und ein bisschen schüchtern. Sie liebte es, leise durch den Schnee zu tapsen und ihre Pfotenabdrücke zu betrachten. Doch in diesem Winter war es besonders kalt. Der Wind pfiff durch die Bäume und selbst das dicke Fell der Schneekatze konnte die Kälte kaum fernhalten. Brrr, maunzte sie leise. So kalt war es noch nie. Eines Abends, kurz vor Weihnachten, begann es stärker zu schneien. Die Flocken fielen dicht und tanzten im Wind. Die Schneekatze suchte Schutz unter einer großen Tanne, doch der Schnee wehte von allen Seiten herein. »Ich brauche einen warmen Platz«, dachte sie. Nur für diese eine Nacht. Da sah sie etwas Besonderes. Zwischen den Bäumen leuchtete ein warmes, goldenes Licht. Vorsichtig schlich die Schneekatze näher. Bald erkannte sie ein kleines Häuschen am Waldrand. Aus dem Schornstein stieg Rauch auf. Und durch das Fenster sah sie ein flackerndes Kaminfeuer. Die Schneekatze blieb stehen. Ihr Herz klopfte schnell. »Darf ich da hinein?« fragte sie sich. Was, wenn ich nicht willkommen bin? Doch die Kälte kroch immer tiefer in ihre Pfoten. Auch fasste sie Mut. Die Haustür stand einen Spalt offen. Die Schneekatze schlüpfte ganz leise hinein. Drinnen war es wunderbar warm. Ein großer Kamin knisterte. Ein weicher Teppich lag davor. Und der Duft von Keksen hing in der Luft. Die Schneekatze setzte sich vorsichtig hin. »Oh«, schnurrte sie leise. »So warm.« Sie rollte sich zusammen und schloss kurz die Augen. Plötzlich hörte sie Schritte. Die Schneekatze erschrak und wollte davonlaufen. Doch eine sanfte Stimme sagte: »Ach du lieber Himmel, was bist du denn für ein kleines Schneewunder?« Eine freundliche alte Dame stand im Raum. Sie trug eine Strickjacke und hatte ein warmes Lächeln im Gesicht. »Keine Angst«, sagte sie leise. »Du darfst bleiben.« Die Schneekatze blinzelte. Langsam entspannte sie sich. Die alte Dame holte eine kleine Decke. Sie legte sie direkt vor den Kamin. »Das ist dein Platz«, sagte sie. Der Kamin mag Gesellschaft. Die Schneekatze kuschelte sich auf die Decke. Das Feuer wärmte ihren Bauch, ihre Pfoten, ihr Herz. Sie schnurrte so laut, dass es klang wie ein kleines Motorchen. Draußen fiel der Schnee leise weiter. Drinnen knisterte das Feuer. Die alte Dame setzte sich in ihren Sessel und begann leise zu summen. Es klang fast wie ein Weihnachtslied. Die Schneekatze hörte zu und schlief langsam ein. Zum ersten Mal seit langer Zeit fühlte sie sich sicher, geborgen und willkommen. Am nächsten Morgen schien die Sonne durch das Fenster. Der Schnee glitzerte. Die Schneekatze öffnete die Augen. Sie war noch immer warm. Die alte Dame stellte eine kleine Schüssel mit Milch hin. Daneben lag ein kleines Stückchen Fisch. »Guten Morgen, kleine Schneekatze«, sagte sie lächelnd. »Frohe Weihnachten.« Die Schneekatze miaute leise und rieb sich an ihrem Bein. Von diesem Tag an blieb die Schneekatze. Sie hatte nun ein Zuhause. Jeden Abend lag sie an ihrem warmen Platz am Kamin. Sie beobachtete die tanzenden Flammen und schnurrte zufrieden. Und immer, wenn draußen Schnee fiel, wusste sie: Manchmal findet man Wärme dort, wo ein Herz offen ist. Wenn du an Weihnachten ein Kaminfeuer siehst und eine weiße Katze friedlich davor schläft, dann könnte es die kleine Schneekatze sein. Sie schnurrt leise und denkt: Hier bin ich zu Hause.